Servus Leute, hier ist der Niklas. Schawani ist am Start. Wir sind im Schwarzwald. Hier seht ihr mal unser Proviant. Den probieren wir jetzt mal hier nach oben zu tragen. Den Rest zeige ich euch unterwegs. Also, let's go. Immer weiter, immer weiter. Na, wie ist die Lage? Angekommen.
Schwarzwald auf der Plattform war phänomenal. Also für uns in Summe 4 Personen ausreichend definitiv. Dann hier mit unserer Sitzfläche, wo wir jeden Tag richtig gut gespeist haben. Aber jetzt müssen wir leider nach Hause, wir haben alles zusammengepackt und jetzt nochmal alles den Berg runtertragen und nochmal ins Auto alles einpacken und dann geht's ab nach Hause. Also auf geht's.